Hi! Hallo liebe Freunde und Facebook-Fans! Ich bin's eure Rosa Roth und ich freue mich, dass Ende Januar mein neuster Song rauskommt, der heißt Liebe kann man nicht trainieren. Und er ist natürlich wieder von meinem Herzenskomponisten, dem Malou. Den Text, den habe ich wie immer selbst geschrieben und ihr dürft schon gespannt sein auf diesen doch sehr speziellen neuen Song von mir. Also lasst euch einfach überraschen. Bis dahin alles Liebe und Gute. Eure Rosa Roth. Ciao! Liebe kann man doch nicht trainieren. Keine Chance, da kannst du nichts manipulieren. Liebe kann man doch nicht trainieren. Du kannst nichts drehen oder probieren.